Weine, weine nicht, kleiner Junge. Versuche es doch nur, nur ein Versuch. Lass es in dich. Versuche es doch nur. Flüsterte die Stimme aus der Dunkelheit leise. Luft zum Antworten fehlte mir. Panik und die Schwärze hüllten meinen Verstand ein, hüllten meine Welt ein. Die kalten Hände in meinen Nacken und die rohe Gewalt. Zu viel, keine Luft. Wieder flüsterte die dunkle, kratzige Stimme direkt in mein Ohr. Weine doch nicht, bitte weine doch nicht. Kleiner Junge, die Sonne, es wird spät. Versuche es doch nur. Folge meiner Stimme. Runter! Kalte, bleißende Luft kam durch meine Nase in meine Lunge, brannte wie das eisige Wasser zuvor. Atme ein. Ich weiß, dass es schmerzt. Ich weiß, dass du es kannst. Atme ein. Hauchte der Mann wieder, umspielte mit seiner Stimme meinen Verstand und drückte seine Hand fester in meinen Nacken. Es brennt. Ich weiß doch, du kannst das. Folge meiner Stimme. Folge meinen Worten. Und atme. Atme ein. Verlangte er verlockend. Hustend schnappte ich nach Luft, verschluckte mich und spuckte Blut. Krampfend schüttelte mein Körper sich. Meine Lungen fühlten sich so taub an. Mein Gesicht gefroren und geschwunden. Das kalte, tote Wasser hat doch nicht etwa meinem kleinen Jungen wehgetan, säuselte er gefährlich. Die Stimme war nicht mehr gewidmet. Mein Herz raste, setzte aus und raste weiter, stockte, raste und überall nur das tiefe, schwarze Meer mit seiner dunklen, gefährlichen Stimme. Kaltes, totes Wasser, sei eins mit ihm, knurrte die Stimme. Drückte mein Gesicht nach unten. Mal wieder. Schon so oft blickte ich in das dunkle Wasser und folgte der Stimme des Mannes und des Meeres. Atme ein! Atme ein! Schrie jemand weit entfernt. Ein harter Schlag traf mich und die Dunkelheit, die zuvor an mir hing, tropfte herab. Atme. Kalte, salzige Tränen liefen über mein Gesicht. Ich konnte sie nicht stoppen. Es tat so weh. Weine nicht, kleiner, schöner Junge. Weine nicht. Atme aus. Atme die Kälte aus. Seine Hand strich über mein Gesicht, wischte über meine Lippe. Der Schlag hatte meine Lippe platzen lassen. Ein leichter Stich, als eine salzige Träne in die Wunde lief. Er strich immer weiter, ging immer weiter nach unten. Mein Körper war von der Kälte taub. Der Mann verfiel mit seiner krächzenden Stimme in einen Rhythmus, der meinen Atem leitete. Atme ein, ein, atme aus, ein, atme aus, ein, atme ein, atme aus, atme ein, ein, atme ein. Die Luft rettete mich immer wieder aufs Neue, rettete mein Leben. Leise Schreie drangen durch die Schwärze. Etwas von Atmen, etwas von Weinen. Irgendwer war verloren. Jemand war wütend. Jemand trat nach mir. Dann stoppte es.